Und eben habe ich das Gefühl, dass die THW'ler vorne liegen. Vielleicht liegt es aber auch nur an den nackten Oberkörpern, von denen ich so hinten ein bisschen bin. Aber nein, das THW ist vorne. Applaus und noch mal eine letzte Anfeuerung hier. Das letzte Rennen im Fairlife. Und Schnitzi, der Steuermann vom THW.